So, der zweite Satz. Ich bin jetzt schon fast 43 Minuten. So, jetzt kommen wir zum zweiten Zirkel, den ich jetzt für abfüllen werde. Da haben wir jetzt die Langhandelstange mit fast Maximum an Gewicht, was ich so darf. Machen wir da einfach Langhandlodern. Dann wieder links daneben machen wir wieder eine Übung für den Bauch. Und zwar aber genau andersrum dieses Mal. Ich nehme mich mit meinen Händen an der Kurzhantel fest und gehe praktisch mit den Füßen nach oben. Dass ich praktisch auch auf den unteren Bauch gehe. Immer schön in Spannung bleiben. Wenn ihr Bauch trainiert, nicht loslassen. Das ist ganz, ganz wichtig. So, und dann haben wir als nächstes die Langhandelstange von davor, wo ich eben Schulterdrücken gemacht habe. Und mit Nährstange mache ich aber jetzt Bizeps Curls. So, und nach dem Bizeps Curls kommt ganz zum Schluss wieder dieses komische Schulter. Dann gehe ich mit meinen Füßen auf die Bank. Genau. Und mache dann da Trizepstips. So, das war dann der zweite Zirkel. Das werde ich jetzt wieder alles abfilmen. Den werde ich wieder drei, vier Mal machen. Und dann habe ich eigentlich den ganzen Oberkörper mit dabei. Füße heute nicht so extrem, weil ich die die nächsten Tage extra machen werde. Hey, up! Es ist lit! Just take a look at the drip! You boys don't get flyer in this! Rollo dope, yeah I'm high as a bitch! Wait, it's lit! Get that lil bitch a lil tip Now she wanna suck on her dick. She wanna catch all of the drip! Pull up and I'm loading the clip New bitch, yeah, stay on my hip. Niggas talking ain't not with this shit. Catch a body you might just get hit But lately been all about drip New designer just look at the fit And I just blew a bag on my bitch You got carp but you don't got the drip You get money, that's some type of myth I can blind you, bitch, look at the risk For that bag and I might take a risk Don't get crushed cause you care about a bitch Pass the Henny, I'm tryna get lit Tryna get out my body and shit Fuck around and start body and shit Remember nights we was starving and shit You my brother, I got you, that's it We can never fall out by the bitch We was swimming with sharks and them fish In the field with them lions and pitch Sweaty niggas be lying and shit Talking money, don't buy they own shit Baby mothers be buying them shit You not lit, you depend on the bitch Swear to God, man, I'm clever as shit Still can trap any weather I'm in Throw me work and I'm making it flip With a whipping, you might just get sick Throw me extra, you know we gon' win Getting money, I've been doing this Since I'm young and I've been, had to drip Make a movie, not talking a clip It's lit Just take a look at the drip You boys don't get flyer than this Roll up dope, yeah I'm high as a bitch Wait, it's lit Get that lil' bitch a lil' tip Now she wanna suck on her dick She wanna catch all of the drip She wanna suck on her dick She wanna catch all of the drip Drip, drip, drip Pull up and I'm loading the clip New bitch, yeah, stay on my hip Niggas talking ain't out with this shit Catch a body, you might just get hit But lately been all about drip New designer, just look at the fit And I just blew a bag on my bitch You got crap but you don't got the drip You get money, that's some type of myth I can blind you bitch, look at the risk For that bag and I might take a risk Don't get crushed cause you can't buy the bitch So Freunde Zum Abschluss des Videos Gibt's jetzt noch die Sally Up Challenge Ja, mein Bro und ich Yes, Mama Siehter Siehter Haben jetzt ein übel krasses Boost Training gemacht Und ich habe ja in 6 Wochen die Challenge gegen meine Lehrerin Dass sie gegen mich die Sally Up Challenge schafft Und gewinnt, ja, deswegen muss ich jetzt regelmäßig üben Und Und Deswegen versuchen wir zwei jetzt Schon mal weiter zu üben Und die Sally Up Challenge zu machen Das ist ganz einfach Bei jedem Sally Up musst du nach oben Und bei jedem Sally Down Müsst du mit der Liegestütze nach unten Müsst du mit der Liegestütze nach unten Are you ready? Let's get it! Perfekt, so Wenn du jetzt regelmäßig throughout Ladies auf Komm P alright los Untertitelung. BR 2018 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 Bis zum nächsten Video, Freunde. Abonnieren, Glocke machen und Daumen nach oben. Bye, bye. Peace.